Von zwei Kindern, die erfroren sind. Schöne goldene Weihnachtszeit. Lust der Jugend weit und breit, du erscheinst auch dieses Jahr zu erfreuen der Kinderschar. Hinter jedem Fensterlein schimmert schon der Kerzenschein. Und im Stübchen traut und warm tummelt sich der Kinderschwarm. Doch zwei arme Kinder, ach, die nicht haben Dach und Fach, Waisenkinder, elternlos, stehen im Schnee, die Füße bloß. Nicht geschützt vor eisigem Wind, weil zerfetzt die Kleider sind. Unbemerkt von jedermann nimmt sich keiner ihrer an. Beide Kinder zogen fort aus dem fernen Heimatsort, denn es trieb sie bittere Not, zu erbetteln sich ihr Brot. Angebrochen ist die Nacht, ehe die Kinder es gedacht, und sie wollten heute doch nach dem nächsten Dorfe noch. Ganz verschneit ist Feld und Steg. Sie verfehlen ihren Weg und verirren sich gar bald, stehen vor einem dunklen Wald, werfen müd zur Erde sich, weinen beide bitterlich, bis die stille Weihnachtsnacht ihnen sanften Schlaf gebracht. Eingeschlafen sind sie kaum, da erblicken sie im Traum, wie vom Himmel niedersinkt eine Wolke. Und es winkt aus dem rosigen Wolkenschein freundlich mit ein Engelein. Immer näher kommt es jetzt, vor den Kindern steht's zuletzt. Und es spricht: Ihr Kinderlein, sollt euch an der Weihnacht freuen, schauen werdet ihr sogleich Christkindlein in seinem Reich. Und es hebt die Kinderlein in den rosigen Wolkenschein. Seht, sie schweben leise, leis jetzt empor zum Sternenkreis. Entschwunden ist die Winternacht. Die Kinder schauen in goldener Pracht ein fröhliches Gewimmel. Das ist der lieben Engleinschar mit bunten Flügeln, goldenem Haar. Die Kinder sind im Himmel. Christkindlein kommt nun selbst herbei und führt die Kinder alle zwei im Himmelreich spazieren. Es führt sie sorgsam an der Hand. Die sind gar schnell mit ihm bekannt und lassen froh sich führen. Geputzte Weihnachtsbäumchen bringt die Engelschar herbei und singt des Schöpfers Preis und Ehre. Die Kinder sinken auf die Knie. So selig fühlten sie sich nie, dahin ist alle Schwere. Und herrlich geht es ihnen dort. Sie wollen gar nicht wieder fort, nicht mehr zur Erde nieder. Sie bleiben bei den Engelein, bekommen bunte Flügelein und singen Himmelslieder.